Du wirst mal nochmal Brühe in die Auge hat er auch Nur einen kleinen Hüpfel schenken Scheiße, der platzt schon auf Oje Lass es gerade laufen Was hast du gefunden? Die hat sich nicht getragen Die hat sich wirklich kurz auf Hey, leck mir doch mal euch Ich fass es nicht Ach Hey Paul, was solls? Na klasse Ich hab's gewusst Ich komm hier voll raus Jetzt muss ich einfach nochmal voll machen Ich gucke Hubert Alter Wie lange ist es eigentlich her Von uns Scheiße, das war mal gut Ja Ja Ich hab extra so gemacht Wo ist die Hüfte useln? Bitte John Wayne Darin gekopft haben wir einen Hütte von der Hände Langhoher geht Ventilator in der Hunde Hüfte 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 Wer war da jetzt unkult? Du! Einmal, zweimal, zweimal Batsch, jetzt mach das doch zu Das war doch nicht zu einfach Was stört die dich so an aufkriegst Das auch immer So Du solltest lachen Jetzt war ja schuld Na ja klar, ja Jetzt kurz Jetzt kurz Jetzt kurz Ich hab's gerade schon vergessen Ey, das ist so schwer Der grinst hier schon Der grinst mir noch schwarz Hey Posi Gute Guten Tag Mein Name ist Na auch Noch einmal Ey, das ist schon ernst gefährlich Man No Hey, voll der Mungo Wir zwei? Du meinst... Wir zwei zusammen? Was macht das jetzt? Ich schau mal rein. Wenn die Sache sicher ist... Machen wir grad wieder. Warte, warte. Also... Ich schau mal rein. Wenn die Sache sicher ist... Die soll mir nicht angucken. Die lacht da nicht mehr. Warte, es ging noch mal vor. Und jetzt mit einem Schlag hinter. Warte, warte, warte. So geplant! Ihr Dreckschwein! Ihr seid doch die richtige Filmdreier hier! Ihr seid... Warte, warte, warte.